Oh mein Gott. Au, et foll mi bled. Au. Verzeih ich dir dann. Ich will Antworten, Arschloch. Sofort. Boah, wir haben noch so viel zu tun. Unglaublich. Und das is net emal als Scherz gemeint jetzt. Mein Rücken tut weh, meine Füße tun weh. Alles tut weh. Leute, die andere Sachen als Sätze bauen können. Was haben wir denn noch? Erhöht die Trefferpunkte der Rüstung. Unbehandelt. Macht das irgendeinen Unterschied? Na. Mir reicht's einmal, wenn's auf F oben is. So. Okay. Wo is denn der Lift? Da. Wart einmal, wie weit geht denn das vierer? Wir werden da noch ein Stückl vierer fahren. Ma, eigentlich wollt ich schlafen gehen. Eigentlich. Passt da. Was hätt ich noch machen können? Wart einmal, was hab ich mir jetzt vorhin gedacht? Ah, da komm ich wieder net raus, erst. Bei anderer Idee, das tun wir weg. Ihr hört Radio Freedom. Alles ruhig im Commonwealth. Wart amal. Aber irgendwie gfallt ma das da jetzt so net. Das größere Problem, was ich hab, die NPCs san leider net die schlausten einer. 16 Uhr. Ihr hört das Minuteman Radio. Es liegen keine Meldungen vor. Passt auf euch auf, Leute. Muss ich noch eens vierer fahren. Scheiße. Ja, aber grad sowas wie aufbauen irgendwie. Reicht, oder? Drei Etagen Aufzug. Ja, aber nur wie. Hier ist Radio Freedom. Keine Meldungen. Bleibt bei uns, um keine Nachrichten für die Minutemen zu verpassen. Muss ma was anderes einfallen lassen. Wart amal. Hey, das geht aa. Hier ist Radio Freedom. Es ist 17 Uhr. Es liegen keine Meldungen vor. Passt auf euch auf, Leute. Das is jetzt der Arsch. Radio Freedom, die Stimme der Minutemen. Alles ruhig im Commonwealth. Passt auf euch auf da draußen. Wart amal. Andere Idee. Damit das da net so deppert ausschaut, werre ma da hergehn. Wieso? Wieso geht das da jetzt net? Kapier ich net. Da geht's net. Warum? Hier ist Radio Freedom, die Stimme der Minutemen. Es ist 18 Uhr. Es liegen keine Meldungen vor. Passt da draußen auf euch auf, Leute. Irgendwie kann das nix, das hat nix, das kann nix, das will nix, das will net. Kotzt mich schon a bissl an. Da müssen wir immer a bissl improvisieren. So, okay. Na, komm mal da, Kruzifix noch einmal. Hau di eina da. Naja, wenn's so net geht, müssen wir's so probieren. Jawohl! Pipson, ich liebe dich. Es funktioniert. Es wird langsam dunkel da draußen. Passt auf euch auf, Leute. Alles ruhig hier. Bleibt bei uns, um keine Meldungen für die Ah, haben wir net, okay. Wart einmal. Wenn wir jetzt da den Weg tun. Wenn wir jetzt da drunter san Gerüstraumen hin tun, das müsst ja funktionieren, oder? Na. Mit dem hab ich fast gerechnet. Und dann wir da mal a Stirn her. Vielleicht haut das hin. Was haben wir denn da an Stiegen oder an Treppen für Deppen? Ah, okay. Schaut ja scheiße aus. Okay. Verstehe. Normal müsst er das jetzt kapiert haben, aber ich glaub's net. Es is... Na. Na, ha, gleich da. Sehr gut. Ihr hört Radio Freedom, die Stimme der Minutemen. Alles ruhig im Commonwealth. Passt auf euch auf da draußen. Ganz zufrieden bin ich mit dem Schas noch net. Wo haben denn wir jetzt auf die Schnelle? Wart einmal. Wir bauen jetzt trotzdem noch mal ein Gerüst da auf. Na, haut auch net hin, so wie ich mir das vorgestellt hab. Boah, wir werden noch einiges bauen müssen, dass das so hinhaut, wie ich mir das vorstell. Das wird mir eh schon passen, im Prinzip. Vom Prinzip her find ich das doch schon saugeil. Hackel die ei da. Perfekt. Ruhig hier. Bleibt bei uns, um keine Meldungen für die Minutemen zu verpassen. Perfekt, hab ich gesagt. Wart einmal. So, Wally, was mach ich mit dir jetzt? Der versprochen an Haken, wart amal. Wir haben im Prinzip da in Sanctuary eh noch nix, was die Sachen angeht. Und zwar Da werden wir das jetzt auf die Schnelle nochmal so hipfuschen. Einen Laden. Jawohl, der Wally. Haha, geile Sau. Da hab ich nur zwei. Das ist nicht gut. Es ist 23 Uhr. Im Moment liegen keine Meldungen vor. Wir halten euch auf dem Laufenden. Hier ist Radio Freedom. Es liegen keine Meldungen vor. Passt auf euch auf, Leute. So. Dann, wo haben wir? Es liegen keine Meldungen vor. Passt da draußen auf euch auf, Leute. Ich könnt mich stundenlang mit dem Scheiß befassen. Merkt man wahrscheinlich überhaupt net, gell? Sturge, den werden wir brauchen. Er hat einen Haken. Und dich bewege ich. Hier ist Radio Freedom, die Stimme der Minutemen. Es ist kurz nach 22 Uhr. Okay. Keine Meldungen. Wir halten euch auf dem Laufenden. So, du hast jetzt ungefähr gesehen, in was für Richtung dass wir gehen werden. Den Generator müssen wir irgendwie zumachen oder schützen. Wie genau, weiß ich noch nicht. Und das nächste Mal werden wir uns damit befassen, dass ma hergängen und nochmal die Siedlungen a bissel auf Vordermann bringen. Und da in Sanctuary will i ma aa was eifallen lassen. Aber i weiß nimmer was. Wir sind da schon noch lang net fertig. Bitte net verzagen, gell? Wir sind noch lang net fertig. Ihr seht ja, was wir noch alles zu tun haben. Ja, das kann, i weiß net, i hab einmal auf YouTube wen gefunden, der hat, glaub i, über 2000 Episoden nur Fallout 4 gespielt. Okay, man muss aber auch dazu sagen, dass er Dings gespielt hat auf Überlebensmodus. Also, glaub i schon, dass du auf das hinkommst. Bewegen. Sehr gut. Du bewegst dich bitte zur Burg. Du wirst mir später gegen die Bruderschaft helfen, du Zauk. Okay. Wenn sie sich auf den Weg machen. Die Kuh. Wenn Sie Ersatzteile finden, lassen Sie es mich bitte wissen. Keine Ahnung, wie viele Blasen ich hab. Ich hoff nur eine. Weil ansonsten mach ich mir Gedanken. Boah. Ja, ich werd das einmal außerhalb von den ganzen Let's Play mal a bissel zusammenrahmen. Alles miteinander. Alles zusammensuchen, alles zusammenklauben. Und dann werden wir weitersehen, wie wir da weiterverfahren. Jo. Also dann, danke fürs Zuschauen. Wenn's dir gefallen hat, würde mich freuen, wenn's wieder vorbeischaust. Ansonsten sehen wir uns das nächste Mal wieder mit irgendeinem Schwachsinn, der uns einfällt, den wir machen werden. Warte mal. Hier draußen muss man sich von Tag zu Tag hangeln. Richtig, richtig. Ja, wie gesagt, wenn's dir gefallen hat, würde mich freuen, wenn du wieder vorbeischaust. Ansonsten. Weißt du, was für mich ein guter Tag ist? Einer, der ohne leeren Magen endet. Ich weiß gar nicht, wann ich das letzte Mal saubere Fingernägel hatte. Ich hoff, bald einmal. Ja. Wie gesagt, wir hören und sehen uns das nächste Mal wieder, wenn uns die Siedler a Ruhe geben, dass ich mich dabei von euch verabschieden kann. Aber du hörst eh, sie können's halt nicht lassen, die Guten. Okay, also dann, bis zum nächsten Mal. Baba.